Wenn dich jemand fragen würde, wie lange es dauert, bis sich dein Erspartes verdoppelt, was würdest du sagen? 10 Jahre? 20 Jahre? Ein Leben lang? Die Antwort ist, dass dein Geld sich viel schneller verdoppeln könnte, als du denkst. Oder es könnte viel länger dauern, je nachdem, was du damit machst. Seien wir ehrlich, eine Verdopplung deines Ersparten ist toll. Wenn du 10.000 Euro einsetzt und daraus 20.000 Euro werden, fühlt sich das wie ein großer Meilenstein an. Aber richtig interessant wird es, wenn sich dieses Geld noch einmal verdoppelt. Und dann noch einmal. Dann beginnen die Zahlen abzuheben und die Linie im Diagramm steigt in einer Kurve an, die sich schon fast unwirklich anfühlt. Aber bevor wir in den Reiz des Verdoppelns eintauchen, schauen wir uns die Mathematik dahinter an. Die 72er-Regel. Nimm die Zahl 72 und teile sie durch deine jährliche Rendite. Das sagt dir ungefähr, wie viele Jahre es dauern wird, bis sich dein Geld verdoppelt. Bei den folgenden Beispielen werden Steuern und auch Kursschwankungen nicht berücksichtigt. Zum Beispiel, wenn du 8% auf deine Investitionen erhältst, ergibt das 72 geteilt durch 8, also 9 Jahre. Das bedeutet, dein Geld verdoppelt sich alle 9 Jahre. Wenn du nur 4% erhältst, dauert es 18 Jahre. Ein großer Unterschied. Aber wie sieht das in der realen Welt aus? Auf einem Sparkonto mit 2% Zinsen dauert es etwa 36 Jahre. Das sind mehr als 3 Jahrzehnte, mehr als ein Viertel eines Lebens für viele Menschen. Das ist langsam, aber sicher. Dein Geld ist geschützt, jederzeit verfügbar und es wird auf dem Kontoauszug mehr. Der Nachteil ist, dass die Inflation langsam deine Kaufkraft auffrisst. Schauen wir uns nun an, was passiert, wenn du höher zielst als ein einfaches Sparkonto. Wenn du dieselben 10.000 Euro in den S&P 500 investierst, der historisch gesehen etwa 10% pro Jahr eingebracht hat, könnte sich dein Geld in etwas mehr als 7 Jahren verdoppeln. Das ist weniger Zeit, als manche Menschen brauchen, um ein Auto abzubezahlen. Dieses schnellere Wachstum kommt aus einer Kombination von Kurssteigerungen und Dividenden. Aber es kommt auch mit Schwankungen, und zwar vielen. Du musst darauf vorbereitet sein, dass dein Kontostand schwankt, in extremen Fällen um bis zu 50%, und du musst bereit sein, langfristig dabei zu bleiben. Nehmen wir nun an, du investierst in Einzelaktien oder einen wachstumsstarken ETF und schaffst es, 12% Rendite pro Jahr zu erzielen. Deine Investitionen würden sich im Durchschnitt nach 6 Jahren verdoppeln. Das Potenzial für größere Gewinne ist zwar gegeben, aber auch das Risiko ist höher. Verluste sind wahrscheinlicher, mit größeren Hochs und tieferen Tiefs, und nicht jedes Jahr wird gleich sein. Eine weitere Möglichkeit sind Immobilieninvestments. Hier benötigt man in der Regel nur einen relativ kleinen Eigenkapitalanteil und nutzt Geld der Bank als Hebel. Damit lassen sich manchmal 15 oder 20% Eigenkapitalrendite erreichen. Wie immer gilt, mögliche höhere Renditen kommen mit einem höheren Risiko und im Fall von Immobilien auch mit mehr Arbeit. Eine Investition mit 15% jährlicher Rendite kann sich in knapp 5 Jahren verdoppeln, etwa 4,8 Jahre, während eine Rendite von 20% diese Zeit auf etwa 3,6 Jahre verkürzt. Jeder dieser Wege kann dein Geld verdoppeln. Es ist nur eine Frage des Zeithorizonts, wie viel Arbeit du investieren willst, deine Toleranz für extreme Preisschwankungen und deiner Geduld. Mit der Zeit kann dein Geld selbst bei durchschnittlichen Marktrenditen dramatisch wachsen, während riskantere Optionen den Vermögensaufbau beschleunigen können, aber nur, wenn du bereit bist, die Schwankungen auszuhalten und das Risiko einzugehen, Geld zu verlieren. Der Unterschied zwischen einem Sparkonto und dem S&P 500 ist riesig. Es zeigt einfach, wie sehr das Eingehen von etwas Risiko den Zeitplan sehr stark verändern kann. Und hier kommt der spannende Teil. Jedes Mal, wenn sich dein Geld verdoppelt, passiert die nächste Verdopplung deines angelegten Kapitals schneller, weil es nun auf einer größeren Basis verzinst wird. Das ist die Magie des exponentiellen Wachstums. Kleine, konsequente Schritte am Anfang können über Jahrzehnte zu massiven Ergebnissen führen. Und hier kommt eine weitere Ebene. Renditen über der Inflation sind extrem wichtig. Eine Rendite von 3% klingt vielleicht in Ordnung, aber wenn die Inflation auf einem ähnlichen Niveau liegt, werden die meisten deiner Gewinne aufgefressen. Dein reales Vermögen wächst kaum. Bei 10% Rendite geht nur ein kleiner Teil durch Inflation verloren. Der Großteil deines Wachstums erhöht tatsächlich deine Kaufkraft. Deshalb geht es bei höheren Renditen nicht nur um Geschwindigkeit. Es geht auch darum, dein Geld vor dem Schrumpfen durch Inflation zu schützen, während es wächst. Die 72er-Regel ist nicht nur Mathematik. Sie verändert deine Denkweise. Wenn du verstehst, wie Verdopplung funktioniert, beginnst du, dich auch über bescheidene Renditen zu freuen. Menschen sehen 7% oder 8% und sagen, das klingt nicht nach viel. Aber wenn du erkennst, dass das bedeutet, dass sich dein Geld etwa alle 10 Jahre verdoppelt, ist das riesig. Und je mehr Verdopplung du in deinem Leben noch schaffen kannst, desto wohlhabender wirst du. Für Menschen, die arbeiten und konsequent in ihre Investitionen einzahlen, wird das Wachstum noch spannender, weil du nicht nur auf die Anfangssumme angewiesen bist, du stapelst jeden Monat neues Geld obendrauf. Nehmen wir 10.000 Euro im S&P 500 und nehmen eine durchschnittliche Rendite von 10% an.
Allein verdoppeln sich die 10.000 in etwa 7 Jahren. Aber wenn du zusätzlich 500 Euro im Monat investierst, steigt diese Summe in derselben Zeit plötzlich auf über 80.000 Euro. Dabei hast du in den letzten 7 Jahren, inklusive der 10.000 Euro Startkapital, insgesamt nur 52.000 Euro eingezahlt. Fängst du mit 100.000 Euro an und legst weiterhin 500 Euro im Monat dazu, kommst du in nur 7 Jahren auf über 260.000 Euro. Das ist die Kraft vom Zinseszins plus regelmäßige Beiträge. Aber hier ist eine weitere spannende Perspektive. Verdoppeln kann aus verschiedenen Richtungen kommen. Es bedeutet nicht immer, Jahre auf Wachstum zu warten. Manchmal verdoppelt sich dein Geld, weil du eine gute Entscheidung triffst. Eine Aktie zu kaufen, die sich in 2 Jahren verdoppelt, ist offensichtlich. Aber auch deine Ausgaben zu halbieren und zusätzlich 500 Euro im Monat zu sparen, verdoppelt deine Beiträge. Oder einen Kredit umzuschulden und 300 Euro im Monat zu sparen, das ist Geld, das sofort anfangen kann, sich am Markt zu verdoppeln. Schauen wir uns an, was passiert, wenn du deine Investition mehr als 4 oder 5 Mal verdoppelst. Hier wird es krass, denn sobald du 6 oder 7 Verdopplungen erreichst, bist du in einem Bereich, der dein Leben verändern kann. Dann verwandelt sich ein Startkapital von 10.000 Euro in 640.000 Euro oder sogar über 1 Million. Und die meisten Menschen erkennen nicht, wie nah sie an diesem Wendepunkt sind. Sie denken, Verdopplung liegt fern in der Zukunft oder ist sogar unerreichbar. Aber wenn du konsequent bist, wirst du eines Tages feststellen, dass sich dein Geld mehrmals verdoppelt hat, während du gar nicht richtig hingeschaut hast. Das menschliche Gehirn hat Schwierigkeiten, exponentielles Wachstum zu begreifen. Wir denken von Natur aus nämlich linear, weil es unserer Alltagserfahrung entspricht. Wir erleben Fortschritt, Schritt für Schritt, wie beim Treppensteigen. Es fühlt sich vorhersehbar und überschaubar an. Also greift unser Gehirn automatisch auf dieses Modell zurück. Aber Vermögen und vor allem Investieren ist alles andere als linear. Der Zinseszinseffekt verwandelt kleine Gewinne in exponentielles Wachstum. Doch unsere lineare Denkweise macht es schwer zu begreifen, wie schnell Vermögen tatsächlich wachsen kann. Deshalb fühlt sich Vermögensaufbau oft langsamer an, als er wirklich ist. Verdoppeln ist reine exponentielle Kraft. Es ist, als würdest du einen Schritt nach vorne machen, dann plötzlich 2, dann 4, dann 8 mit demselben Aufwand. Deshalb können die frühen Phasen frustrierend langsam wirken, aber irgendwann beschleunigt sich das Tempo unglaublich. Je mehr deines Nettovermögens du in verzinslichen, wachsenden Anlagen steckst, desto schneller kann sich dein gesamtes Vermögen verdoppeln. Die meisten Menschen machen hier den entscheidenden Fehler. Jemand, der 80% seines Geldes in Autos, Elektronik, Möbel und andere Dinge steckt, die stetig an Wert verlieren, verlangsamt nicht nur sein Wachstum, er verliert aktiv Kaufkraft über die Zeit. Selbst wenn er 10 bis 20% seines Nettovermögens investiert hat, bräuchte es enorme Beiträge, um diese Wertverluste auszugleichen und einen spürbaren Effekt zu erzielen. In vielen Fällen bedeutet die Kombination aus Wertverlusten und einem relativ kleinen Investmentportfolio, dass das Vermögen kaum wächst oder sogar schrumpft, wenn man Wartung, Upgrades und Ersatz für die Konsumgüter berücksichtigt. Im Gegensatz dazu lässt jemand, der 90 bis 95% seines Vermögens in wachstumsorientierte Anlagen wie Aktien, ETFs, Immobilien oder andere Investitionen steckt, die mit der Zeit Zinseszinsen generieren, sein Geld die schwere Arbeit machen. Diese Anlagen wachsen ohne zusätzlichen Aufwand und jede Verdopplung baut auf einer größeren Basis auf. Je mehr deines Nettovermögens du klug investierst, desto schneller summieren sich die Verdopplungen. Und desto weniger musst du aktiv tun, um dein Vermögen voranzubringen. Deshalb werden Menschen, die 1 oder 2 Millionen investiert haben, einfach immer reicher. Bei 10% Jahresrendite verdient 1 Million 100.000 Euro pro Jahr. Mehr als die meisten Menschen jemals in einem Jahr verdienen. Und das ganz ohne zusätzliche Arbeit. 100.000 Euro automatisch zu verdienen, ist wie einen Besserverdiener zu haben, dessen einziger Job darin besteht, dir sein gesamtes Gehalt zu geben. Das Geld wächst schneller, als du es ausgeben kannst. An diesem Punkt ist es eine Maschine, die für dich arbeitet, die Optionen, Freiheit und Chancen schafft. Fast automatisch. Aber verdoppeln muss sich nicht nur auf Geld beschränken. Wissen, Fähigkeiten und Chancen wachsen ebenfalls exponentiell. Eine neue Anlagestrategie zu lernen, eine Fähigkeit zu verbessern, die dein Einkommen steigert, oder Beziehungen aufzubauen, die Türen öffnen, all das kann die Effektivität deiner Beiträge im Laufe der Zeit verdoppeln. Jede dieser Verdopplungen ist nicht nur theoretisch, sondern praktisches, reales Wachstum, das deinen Weg zur finanziellen Freiheit beschleunigt. Mit der 72er-Regel kannst du sofort sehen, wie schnell sich dein Geld verdoppeln könnte. Nimm einfach deine erwartete Rendite und plötzlich kennst du den Zeitplan, wann deine Investitionen anfangen, in Sprüngen zu wachsen. Also, was ist deine Zielrendite? Und wie schnell glaubst du, wird sich dein Geld verdoppeln? Hat dir das Video gefallen? Dann würde ich mich sehr über einen Like von dir freuen. Auch über jeden neuen Abonnenten freue ich mich sehr. Abonnieren ist kostenlos. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis bald.